Morgen, schön, dass ihr wieder da seid. Ja, wir fangen heute mal an mit einem Schwamm. Mit dem wollen wir heute in so ein Farbbad gehen. Denn das ist so ein Badeschwamm, den kann man so schön knaufen und ja, damit kann man auch malen. Und ich will hier so Farbe drauf geben und dann so einen Abdruck machen und einfach mal gucken, wie das geht. Ich habe auch noch Rest vom Porree. Den habe ich schon so lange hier liegen. Den will ich schon so lange nehmen. Der hat so tolle Kringel hier. Und ja, kann man auch ein bisschen knaufen. Eigentlich wollte ich die Rückseite nehmen. Hier, mit dem wollte ich malen. Aber es ist jetzt schon so trocken. Mal gucken, ob ich das noch verwende. Ja, packe ich mal darüber. Und dann machen wir uns jetzt erstmal wieder locker. Du kannst erstmal kritzeln oder hier auch einfach das nehmen, um ein paar Kreise ziehen. Es geht erstmal darum, den ersten Schritt wieder zu tun und der sollte einfach sein. Wer will, kann auch einfach so rumkritzeln und Kringel ziehen, Blumen malen, was auch immer. Es ist völlig unwichtig. Also ich möchte mit dir so ein bisschen in die meditative Malerei gehen. Und es soll fließen. Deswegen machen wir es erstmal nochmal nass. Dann lernen wir das Werkzeug schon mal kennen, benutzen das einfach schon mal, ja, und lösen uns von jeglichen Vorgaben und wollen heute viel experimentieren, abtauchen, Farben mischen. Wenig Farbe, also wenig Farbtöne. Ach nee, komm, das können wir auch rauf gießen. Das kann man sich auch erstmal angucken, diesen tollen Farbton. Passt auch zu dem Weiß hier. Ja, aber jetzt geht's ans Rumwischen, ans Abtauchen, Tupfen, was auch immer. Du siehst halt, du kannst wirklich tupfen, wischen, ziehen und je nachdem entstehen halt diese Muster über dem Schwamm. Und das hat doch schon wieder was. Sieht doch schon wieder cool aus. Wie die Pfingstrosen. Haben wir jetzt schon einen schönen Kontrast hier. Tolle Linien. Ja, dann nehmen wir mal ein Weiß dazu. Ja, wenn wir hier so wischen, verändert sich voll der Farbton. Das wird ein komplett anderer. Und du kannst natürlich hier tolle Muster reinmachen. Also du kannst so ein ganz zartes, schönes Bild malen. Einfach nur ein bisschen Kontrast, ein bisschen Weiß, gar nichts weiter dazu. Ja, das war schon schön. Dann kann man auch gut einen Hintergrund einfach machen. So. Oder ja, einfach weiter tupfen, gucken, was passiert, abtauchen, neue Formen entdecken, also drehen, mal wieder wischen. Einen anderen Kontrast kriegst du natürlich, indem du die Farbe einfach wieder nach vorne holst. Das ist auch schön. Verträumt es hier, finde ich, wenn das so verschwindet. Du kannst auch die Farbe so ein bisschen wegdrehen hier wieder, also diesen Farbklecks wieder auflösen. So, jetzt will ich mal eine Farbe dazu nehmen, einfach rein da und mal erstmal hier ein bisschen gucken und dann mische ich auch jetzt direkt wieder auf der Fläche. Das ist auch immer eine gute Übung für alle, die sich im Farbenmischen üben wollen. Das ist ein toller Farbton hier geworden, finde ich richtig gut. Da kann natürlich auch noch ein bisschen mehr Weiß drauf. Und dann wieder mischen. Du kannst hier nichts verkehrt machen. Überhaupt nichts. Außer natürlich, dein Kopf meldet sich und fängt an rumzumeckern. Ja, das kannst du jetzt schön lassen. Und bleib einfach mal hier. Wir schalten hier ab, lassen die Farben sprechen. Kann sich natürlich auch wieder hier so seine Geschichten denken, finde ich. Es hat schon so was von
Bäumen und Blumen. Irgendwie so ein Zaubergarten. War schon toll. Jetzt kann auch einfach mit dem Pinsel malen. Kannst du auch einfach wechseln, mach das so, wie es dir in den Sinn kommt. Ach, ich könnte jetzt ja auch mal, habe ich fast vergessen, hier dieses Lauchende nehmen. Kritzel ich hier mal ein bisschen rum. Das hier unten mal ein bisschen heller. Die Farbe ist jetzt hier auch schon so ziemlich trocken. Kann ich sie auch nochmal nass machen. Jetzt ist, glaube ich, ein bisschen viel Wasser, glaube ich, gerade drin. Die Farbe auch wieder dunkler geworden, also nochmal heller drauf. So, Farbtöne finde ich schon alle ganz gut. Jetzt überlege ich. Doch, rosa geht doch noch. Ist eigentlich auch so eine schöne Farbe. So, nehme ich nochmal das Grün. Ich mag das eigentlich ganz gerne. Und zum Tuch kannst du natürlich auch toll nehmen, immer. Das eignet sich hervorragend, das kennst du ja schon. Man entdeckt auch immer wieder neue Formen und es mischen sich immer wieder die Farbtöne anders. Man könnte jetzt natürlich noch hier so Blumen drauf tupfen. Also man kann es ja auch toll als Hintergrund nehmen und jetzt hier einfach so Blütenblätter draufsetzen. Aber das ist auch gerade nur so eine Emotion, die so auftaucht. Und ich will das ja abstrakt, also gegenstandslos haben. Aber es macht schon Spaß. Es macht so einen Spaß. Also so schön hier so abzutauchen und man kann so loslassen, finde ich.
ich lasse es jetzt so. Oder? Nee, ich lasse es so. Ja, es ging ums Abtauchen, ums Loslassen und das konnte ich hier sehr gut machen. Also immer übers Tun fokussiert man sich ja auf die eine Sache und wenn dann die Gedanken auftauchen, kann man sie wahrnehmen, aber man macht eben weiter und weiter und weiter und bleibt dann auch bei sich und kann sich immer wieder da auch hinlenken. Darum ging es so beim Malen. Also mit dieser simplen Technik kann man eben ganz, ganz viel erreichen und eben nur mit diesen wenigen Farben wunderschöne Farbtöne mischen auf der Leinwand. Und das macht so viel Spaß und ja, man kann loslassen, das Thema haben wir eben so oft und sich so hier so hingeben und darüber entstehen ganz viele neue Ideen. Also so viele Ideen, wie ich jetzt schon wieder gesammelt habe. Ja, also einfach machen. Bleib dabei, male, mach dein Ding und ja, schaff ein bisschen Farbe in diese Welt, mach was Positives und teil das. Also ich freue mich auf deine Gedanken dazu und schön, dass du hier bist. Tschüss! Wenn du unbedingt kreativ werden willst, dann mach diese Technik, nimm einfach nur 2 Farbtöne. Ich habe die Farben vorher gemischt, aber es reichen 2 Farben. Selbst die eine Farbe hat ja schon ausgereicht mit dem Weiß und du hast tolle Kontraste da reingekriegt. Schaff dir eine Farbe in dein Zuhause, schaff dir eine Farbe in dein Herzen ja auch. Also das macht ja was mit dir. Das Malen beeinflusst dich, ja, die Farbe beeinflusst dich und ja, natürlich können deine Gedanken, so wie ich das auch zwischendurch kurz erwähnt habe, auftauchen und dein innerer Kritiker kann kommen und ja, kann versuchen, dich zu beeinflussen, deine Stimmung zu beeinflussen, aber du kannst eben auch lernen, darüber eben mit dem umzugehen. Und einfach weiter zu tupfen. Ich habe zu dem Thema auch was in meinem Blog geschrieben. Da sind noch ein paar Tipps drin. Wenn dich das Thema interessiert, schau da gerne hin. Und ansonsten greif jetzt zu deinen Farben, mach einfach. Das ist recht simpel und sehr effektiv und sehr nachhaltig auch. Also in vielerlei Hinsicht. Also nicht nur was dein Wohlbefinden angeht, sondern auch was deine Räumlichkeiten angeht. Denn ich finde, so ein Farb-Highlight kann man einfach gebrauchen, gerade zu dieser Jahreszeit. Also mach's gut, schön, dass du hier bist, danke fürs Zuschauen, danke für dein Like, danke für dein Abo und jetzt freue ich mich auf deinen Kommentar. Hab einen schönen Sonntag. Tschüss!